Mamy mini czapce.
1936 Nawet idę zwiedzić. Jak možná, až budou vyřazovat 4 stovky, že je předělá. To by to bral za těma bariéma. Ty tam jsou právě kvůli tomu statku nezvládnout zasáhnout. Oh,
Heute Bullfield. Das ist immer Bullfield hier. Sembrado essa parte de escritório, ele está na piscina. Hoje é por a gente poder Das startet bestimmt als nächstes. Gut, das macht sich schon fertig. Startet der Überbau. Alle in
rauffahren. Oder ob man nicht in den Takt nimmt, nochmal hinten rein rührt. Dann rauffahrt, das Foto macht.
No asi jak na kterém místě. Mnichově moc ne. To Heathrow jako bylo dál od sebe, tak to bylo vidět trošku líp. I když taky jako, že jsme tam občas zatápali. Kondor ze San Francisca, no to... nebo ze světu, Amerikáni jako většinou. Já jsem ho viděl a právě proto jsem ho moc ani nečet, protože... Jak mě to nepřekvapuje, že zrovna ten hlas. Ale zapíná se to ještě. Já jsem říkal, že... Bunch of
tam opravdu jako kvalita. A dneska byla jako trošku byla jiná, no, tak jako dobře, no tak jedna společnost se zbarvení. No proto jsem teď koukal jako jo, letí tam leta jede. Jo, kdybych viděl, že letí. Něco většího asi si právě něco většího a říkal jsem, že nechce s němu podívat. A za ní... Ergo. gestartet. Jetzt ist es so weit, der Marktloch und dann wird jetzt das Ding auf einen vorbei, der ist jetzt kommt, der ist gegen die voll. Byli slyšet právě, tak už. Byli slyšet.
Ale to je něco velkého, tak se vyznáme, že to je tak příště. No je pravda, že to musíš uklidit, no.
eigentlich gerechnet. Also das kommt mir so vor wie so Folie. Weißt du, was ich meine? So Hauptfleisch. Aber trotzdem ist das meistens schlecht. Das hat eine Ausnahme. Das ist halt bei Deutsch passiert. Eigentlich ist es so, dass außerhalb von Hannover immer der Fehler ist. Aber jetzt natürlich in Quere kommt er jeden Tag. Aber ich kann da aber kurzfristig was dazwischen kommen lassen. Das ist fair. Also, ja, okay, klar. Das habe ich in Amsterdam aber auch noch nicht erlebt. So ein Preisamt da noch nie gesehen. Vorne fährst du rum da ungefähr die Richtung, wo der Turm ist. Und dann kommt dann, hier muss ja durch den Tunnel
gekommen, ich war nach 2 Wochen im Bett. Ich war in Moment ja schon ja auf der Da geht's, ja, da geht's. Allerdings kam dann der Dreck vom Norden. Das ist total Hier, das war wie hier, auf einmal besser. Ja, das ist gut. Du warst auch. Ja, warst du. Bei jedes Gestern Abend zweimal. Das ist gefilmt. Nee. Ja, das ist heute ganz komisch. Das ist extra von Norden von den Süden eingereicht. War's aber dann auch noch nicht. Ja. Im Prinzip vor Viertel nach 6 abends war man. Also wir sitzen bleiben und wir auch auf der Straße. Also einer bringt nichts, aber ich muss auch machen. Nur wenn du hochgehst,